Nachspielzeit, SV Wähler gegen Leipzig. Kommt Jungs, es ist eure Zeit jetzt. Lücke macht er schon, wenn der Ball in die Nähe kommt. Schießt doch einfach. Schießt doch einfach. Ja Leute, Drama, Drama, Drama hier. Wahnsinn. Unser ganzes Leben. Nur Pokémon, Jungs. Ja, schon wieder fast. Komm Bremen! Lücke! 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 Machst du wieder Foul? Die Leipziger, die Ballhäuser mit jedem groben Gras halten. Das ist gerade Leipziger. Ja. Moin, machst du Ballen! Machst du Reisen! Lücke! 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 Gelbe Karte für Ole Werner. Schiri, du musst ganz ruhig bleiben. Lücke! Ganz schlechter Schiri! Lücke! Er hat seinen neuen Gewicht erwischt. Ganz ruhig hier. Komm GD, nach vorne damit! Komm GD, nach vorne! Komm GD, nach vorne damit! Sie wird aus! Ende 1, 2 leider! Ja!